Hey, Baby. Die biet mir in Schädel o. Das is wirklich gflungen. Vampirmeister, hammer gleich. Gleich ausgemeistert. Oder nix? Scheiße. So, Micha. Oh, und is jetzt Blindgänger. Aber der hat gsissen. Gut geht, geh weg da. Freddy, gut, geh weg. Pass auf, der Barbas. Wo kommt der her? Hey, hast ein bisschen. Oh, blöde Hure. Burben, die Lage ist fatal. Kann nicht leugnen. Wie schaut's aus mit der Heilung? Hab ich noch was? Ein bissel Gift. Aber ich nehme mir für ein hübsches Gesicht. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf, das war der Vampirmeister. Dieser Depp. Ich werde euch mit Freuden töten. Du gehst, reiß dich mal zusammen, du. Das Vampirgesindel, du. Wir halten an. Was ist los? Nein. Dann mal los. Wir plündern. Bin doch der berühmt-berüchtigte Leichenplünderer. Oh, was haben sie da Schönes? Pass auf, der Barbas hängt da unten rum. Kaiserlicher. Ja, Mann, damit jetzt. Aha, wart einmal. Aber jetzt mal räumen wir das aus. Wenn wir schon da sind. Wahnsinnserz. Das Zwergenschwert der Bindung. Und da geht's aus. Is schon Luft da. Tragt euer Anliegen vor. Es ist das Geringste, was ich für euch tun kann, da ihr mir bereits geholfen habt, dem Rest meiner Gläubigen einen letzten Wunsch zu erfüllen. Sie litten so unter ihrem Vampirismus und bettelten mich um Heilung an. Dann kamt ihr und habt sie von ihrem Elend befreit. Das hätte ich selbst nicht besser planen können. Also, was ist euer Begehr? Was für ein Geschäft können wir machen? Ein Geschäft. Ja, dann nehmen wir halt. Was nehmen wir da? Nemmen des do. Wirklich? Macht? Ihr seid ein Drachenblut. Ihr besitzt schon mehr Macht als die meisten, die keine riesigen Feuerschweinen-Ungeheuer sind. So schwer es mir auch fällt, das zu sagen, aber ihr seid jetzt fast so mächtig wie ich. Allerdings nur, weil die Hälfte meiner Kraft in dieser Dreckstöle Barbas steckt. Wenn ich darüber nachdenke, gibt es eine Lösung, von der wir beide profitieren können. Es gibt eine Axt. Eine unglaublich mächtige Axt. Eine Axt, die so mächtig ist, dass ich mit ihr reichlich Spaß haben könnte. Wenn ihr mir sie bringt, erhaltet ihr meinen Segen. Keine Haken, keine bösen Überraschungen. Zumindest nicht für euch. Wenn ich mich recht entsinne, befindet sie sich in der Reiffelsenhöhle. Barbas kann euch hinführen. Dieser kleine Kläffer könnte sich sogar wieder seinen Platz an meiner Seite verdienen. So, jetzt muss ich die Axt der Reue beschaffen. Toll. Anscheinbar war des mol en Vampir, ha? Kann des sei? Na gut, do kennt ich mich aus. Einer von Clavicus' kleinen Scherzen. Ein Zauberer namens Sebastian Lord hatte eine Tochter, die Hircine verehrte. Als die Tochter zum Werwolf wurde, verlor Sebastian den Verstand. Er konnte es nicht ertragen, dass sein kleines Mädchen die Form einer solchen Bestie annahm. Der Zauberer wünschte sich, den Fluch seiner Tochter beenden zu können. Clavicus gab ihm eine Axt. Ja gut, heftig, oder? Die drehen mer schon uff. Un do muss ich jetzt, was muss ich mache? Mit der Hilfe von Barbas. Ach so, ja, was damit? So, jetzt semmer, wo bin ich jetzt? Do draußen wieder. Hämmer Schande mol abgeschlossen. Aber die Axt, wo soll die sei? Oh Gott, schun do hinten. Die hab ich schun gehört. Das Sinding. Das war das Banditenlager. Danica. Jeremy Domi, der Weißlauf. Ich müsst e bissel Krempel loswerden. Ja, is ja gut. Der Kläffer. Fühlt ihr euch krank? Ihr braucht etwas? Pass auf, sie wieder. Mich dann. Guten Morgen. Ja? Guten Morgen, sagt er schön. Guten Tag. Finster Nacht. Do geht nix. Do geht aa nix. Un verkaufen kann ich aa nix. Weil nur die schlafen. Toll. Wartet! Ich kenne euch doch. Was? Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es noch mehr. Pass auf, jetzt hol mer erst mol e Bett. Dann die Song. Ja? Belitor, weiß aa nix, die dumme Sau. Ihr seid dran. Sagt Bescheid, wenn ihr etwas braucht. Oder setzt Also hier wieder mit seiner Sauferei. Ich schicke euch jemanden hinüber. Damit wäre einer geschafft, mein Freund. Einer geschafft. Der nächste Punkt für mich. Mir gefällt diese Arbeit ja ganz gut, aber ich bin reif für den Ruhestand. Ich trage... Hier, seht euch das an. Ein paar Männer des Jarl sind vorbeigekommen und haben diesen Beutebrief zurückgelassen. Banditen, ja gut. Natürlich. Für heute gehört das Zimmer euch. Und wie steht's mit euch? Hier entlang. Ein zweites Glas, auch wieder mit. Sagt ihr. Ich glaube, ich habe bald genug von dem Zeug. Wisst ihr was? Wenn ihr noch einen schafft, dann habt ihr gewonnen. Aber hallo, ihr habt es wirklich geschafft. Der Stab gehört euch. Wisst ihr was? Es macht Spaß, mit euch zu trinken. Lasst mich wissen, wenn ihr... Ich kenne einen tollen Ort, an dem Wein wie Wasser fließt. Dort sollten wir hingehen. Sagt mal, ihr seht aber nicht so gut aus. Wacht auf! Ja, wacht endlich auf, betrunkener Gotteslästerer. Was sagt die? Aha, dann erinnert ihr euch also nicht daran, wie ihr die Statue gestreichelt habt? Dann wisst ihr sicher auch nicht mehr, dass ihr hereingekommen seid und etwas von einer Ehe oder einer Ziege gefaselt habt. Und dann erinnert ihr euch auch nicht mehr daran, wie ihr in Wut geraten seid und überall im Tempel Müll verstreut habt. Pass auf. Überreden hilft immer. Ich würde euch ja zu gern helfen. Aber ich bin so damit beschäftigt, das Chaos zu beseitigen, das ihr in unserem Tempel angerichtet habt. Wenn ihr mir natürlich beim Aufräumen helfen und euch hinterher entschuldigen würdet, dann könnte ich vielleicht etwas für euch tun. Aufräumen. Wo, da drin? Wobei, aufräumen. Du lieber geht abräumen. Redet wieder mit mir, wenn ihr euer Chaos aufgeräumt habt. Nun, Zuwendungen sind uns immer willkommen. Ihr habt vor euch hingeschimpft, als ihr hierher kamt, aber das meiste war gelallt. Ihr habt etwas von Rorikstadt gesagt. Vielleicht solltet ihr euch dort umsehen. Rorikstadt, aha. Sem und sein Stab. Wieder Perversling. So, jetzt bin ich, wo bin ich denn jetzt? Tempel Dibella. Das Allerheiligste. Es tut mir leid, der Tempel von Dibella ist geschlossen. Wenn ihr wünscht, könnt ihr euren Segen erhalten. Aber die anderen Schwestern... So, jetzt bin ich in Markarth. Oh Gott. Da wollt ich gar nicht hin. Aber da stehn se schon. Wie schaut's aus, wo geht denn da oben? Umgekehrt, andere Richtung. Dort der Babas, die Töle. Da haben sie einen Schmied mit Stahlbahn. Ein bisschen fatal, hä? Geht was? Geht nix. Scheiße. Wo ist der Schleifstor? Haben die keinen? Da ist er. Eigentlich wollt ich ja pennen gehen. Bevor mich da noch besoffen gemacht hat. Ja, lieber gut. Wo sagt er? Entdeckt. Wer? Hab ich entdeckt? Ja, wo denn? Wachposten? Da kann ich sau durch. Jetzt aber. Ihr habt hier nichts zu suchen. Wer ist da? Bottella. Ich werde euch nicht noch einmal warnen. Ja, also gut, geh schon. Verschwindet! Oder ich rufe die Wachen. Hätt ich gemeint, die schloft. Das is mei Köter. Wobei, vielleicht könnt ich noch brauchen. Das Dumme is, die haben doch keine Händler. Rennt hinten von nicht aus, schön. Wart einmal. Unten haben se was. Ein bisschen Schmuck für eure Reise nach Hause? Gemischtwaren. Richtig gut. Habt ihr den ganzen Lärm da draußen gehört? Ist bloß das Marktgesindel. Wir sollten uns wieder an die Arbeit machen. Ihr da, wenn ihr hier handeln wollt, dann tretet an die Theke. Fühlt ihr euch krank? Fix. Ja, gute Frau, ich tät gern handeln. Ihr müsst jetzt wirklich gehen. Lisbeth kümmert sich um die Kunden. Ja, Mann, geh. Ich sehe nur nach den Lieferungen. Nein, ich bin nicht Arnleif. Ja, ich weiß, der Laden heißt Arnleif und Söhne. Oh, bei den Göttern, ist es derart offensichtlich? Wenn mein Gunnar doch nur am Leben wäre und mich so sehen könnte. Dieser Laden wäre endlich wieder auf dem Damm, wenn ich meine letzte Lieferung nicht bei einem abgeschworenen Überfall verloren hätte. Eine handgemachte Dibella-Figur. Bietet ihr eure Dienste an? Vielleicht als Söldner? Ihr geht jetzt besser. Ich würde euch bezahlen, wenn ihr mir die Figur von den Abgeschworenen zurückholt. Ja, wenn du zahlst, dann tu ich alles. Ich danke euch. Auf euch wartet bei eurer Rückkehr ein Batzen Gold. Ihr geht jetzt besser. Ich habe den Laden von meinem Gatten geerbt. Arnleif war sein Vater. Ihr geht jetzt besser. Mein Gatte Gunnar starb vor etwa 5 Jahren. Ein Angriff der Abgeschworenen. Ihr müsst jetzt wirklich gehen. Der sture Dickkopf fehlt mir. Tja, fix, dieser Köter, du gehst jetzt. Wir kriegen einen Anfall. Also gut, wir werden später zusammenkommen. Krieg ich einen Anfall mit seinem Gekläffe. Pass auf, jetzt muss ich für die Dame, was muss ich besorgen? Eine Lieferung. Ich glaub, die Rede war von Figuren oder so. Ja gut. Dreh ma schon auf.